oder wenn ich Personen habe, die aufhängen mit kreischen, nachdem sie sich geschminkt haben. Sind so, oh mein Gott, was habe ich schon falsch gemacht? Ich kann nicht drin Waschwelle, gell? Ich kann wirklich aufschminken, das ist nicht schlimm. Make-up kann ich eine Waschwelle. Komm her, los und einfach einen Kanal machen. Nee, es sind einfach so glücklich, das sieht so gut aus. Krass. Willkommen zurück bei der Gölle Frau, dem Nummer 1 Podcast zu Lützeburg. Mein Name ist Tom Bosseler. Und ich bin der Philipp Übrich. Und heute mal die ganz große Eier, der Lützeburger James Charles bei uns und den Luca. Oh mein Gott. Was ein Intro. Das ist dein Lieblingsvergleich, gell, was Ja. du so genannt hast. Ja, nicht ganz. Nee, aber Luca geht durch. Bist du nicht so Fan von James Charles? Also doch, ich fand die Sache wirklich mega wurscht. Sein Talent, wo er auch hat, für zu schminken, das ist schon wirklich hohes Niveau. Medono, alles, was so ein bisschen hinter den Kulissen ist, das unterstützen ich nicht so ganz, weil das aber ziemlich kontrovers. Und ja, da sind ein bisschen dagegen. Zumal zwar eine immens junge Audienz hat, wo ihm da auch noch guckt. Ich meine, da muss noch ein bisschen aber das Vorbild sein. Du warst nicht so kontrovers. Also ich hoffe ja mal nicht. Noch nicht. Wir waren noch nicht so groß. Meinst du, ist dein Ziel auch so Social Media so ultra groß Ja. zu gehen? Ja. Also absolut, Social Media ist auch etwas, was immens hilft, auch an der Branche, wo ich als Make-up-Artist eben arbeite, ist Social Media etwas, wo extrem viel hilft. Das heißt, ich meine, es geht auch mittlerweile nicht ohne Social Media. Auf Instagram bist du ja mega aktiv. Wir müssen auch schon so YouTube-Videos. Nee, du nicht, weil ich fühle mich so unwohl beim Schwatzen. Für so Dafür bist du bei die Scheißübung. Wenn das gut lebt, dann gehst du auch YouTuber. Nee, halt fühle ich mich wohl, weil ich so direkt die Interaktion habe mit Leuten. Halt also wirklich dann just nur mit Kamera und dann muss ich irgendetwas durchschwatzen. Ich schon nicht, wo ich kann drauf antworten Ja, okay. oder wo ich kann drauf reagieren. Ja. Und das fällt mir schwer. Also ich lebe so. Weil wäre aber immer gute Content am Anfang, wenn du gibst YouTube-Video machen. Ja, mir du hilft aber Insta Ja. schon genug. Also Ja, okay. mal so kleine Videos, die da gepostet gehen, kriege ich genau denselben Effekt, den ich auch auf YouTube Und TikTok. Ja, TikTok, das ist ein gut froh, weil da sind ich noch so ein bisschen hin und her. Ich weiß nicht, meinst du, das passt das nicht? Das ist so. Wieso meinst du nicht? Aber ich weiß nicht, weil es aber auch dort ein ziemlich jung Okay. Audienz ist. Und Make-up, es sind auch da ehrlich, dass ich Make-up los so bei Jungen noch nicht akzeptieren. Also, wo ich mal so, hey, die Hut nicht neidisch, alles, was so 12 Jahre ist, das ist wirklich ein Alter, wo Make-up noch kein Thema soll sein. Ich glaube, wenig findest du, dass es soll dir ein Thema gehen. Ich stief so in so 16, obwohl es da einfach schon nur so 15 aufhängen. Ach, natürlich, bei den Medischen ist es so, dass sie sich ja darüber interessieren. Und auch wenn es in YouTube-Videos gibt, sie nach mehr. Auf jeden Fall meinst du, dass die noch zu jung sind, Diana? Aber wie gesagt, Haut ist schon perfekt bei ihr. Also wenn ihr ein Alter hat, 12, alles was so in der 12 ist, du hast eine Haut glatt, Okay. du brauchst kein Make-up oder irgendetwas für das zu verstoppen, dass du nur den Pubertätsalter, wo dann echt so Make-up afro könnt, weil dann eben auch ein bisschen etwas kaschiert muss gehen. Tisch. Make-up ist ja nicht just für zu kaschieren, mit das ja auch für andere Sachen zu highlighten, auch für... Ja. Gut, Tom. Ja, doch, das Hähner sind vermehrt. Nee, doch, das ist ein guter Punkt, Brut, weil es auch etwas ist für einfach ein Selbstbewusstsein zu pushen. Ja. Auch. Da sind da auch Schlüsse, die es nicht mehr machen, für sich wohl dabei zu fühlen. Nicht, dass das für irgendeinem Tipp oder so zu gefallen, nur für die Medischer, aber einfach für sich selber auch wohl zu fühlen. Oder ein Mann Mädchen. Ja, voilà. Du denkst, also da wirklich wichtig an echt so den Thema an einfach nicht drauf lauschen, weil du irgendwie seht oder ich meine, das ist auch ganz oft so, dass ich so kriege, du hast viel Make-up, Mann, Make-up wäre auch besser für dich oder so. Und das ist alles so für was, weißt du, kannst du nicht machen lassen, was du willst. Ja. Dafür sind ich echt so in der Richtung. Aber ich meine, dass viele Leute doch nicht verstehen. Also, weil das ja am Anfang bist du ein Kunst. Ja, das ist das. Also,
wie gesagt, du kannst auch am Anfang nicht falsch machen. Ich meine, wenn du einen kleinen Pickel auf der Haut hast, brauchst du nicht mega Künstler zu sein, für den zu verdecken. Von daher. Ja. Und ab wenig Göttet Kunst, meinst du? Das war nicht so kreativ Sache möchte wie du mit Fotoshootings oder war nicht für Filme also so Make-up ist wirklich ein riesiger Bereich da sind überall gefächert von daher Also da müsst du ja so, wenn du so Konkurre machst. ja genau also da sind ich jemand süchtig ich bin süchtig für Konkurren ich fand das etwas wo du dich über den Grenze bringt und auch wo du kannst gucken wer ein Challenge als ja wer ein Challenge kriegst du gemacht aber wer ein nicht dafür das wirklich statt was mich so pusht für Wie funktionieren so Konkurren? aber das ist so dass du ein Thema gesucht wird das heißt ob dem Thema musst du dann eure Make-up realisieren Kannst du ein Beispiel geben? ja mal heute war lo am engem Fall war zu London lo ein Konkurs wo Thema Zirkus war das heißt es wird irgendein Look ob das ganz Zirkusthema müsse sehen und dann eben auch mal Model und ja was die Mädchen aber nicht wissen, ist, dass ganz viel so unerwartet Sachen passieren, auch hinter den Kulissen. Wie zum Beispiel in meinem Fall war es so, dass an der letzten Minute dann mein Model auch aufgesucht wird und da stehst du bemol da ohne Model. Okay, ich will aber nur nicht den Konkurs aufsuchen. Was möchtest du denn da? Aber was möchtest du denn da? Maja, gute Frage. Es sind da einfach auf die Straße gegangen. London no Leid gesicht du nur auch nach probiert ein bisschen Social Media aber für dich nach nur Leid zu frohen ob dann aber vielleicht das kann nach matt machen an hi war wirklich wie den Zufall will war ein letzte Studentin zu London wo schon do war an wo ich einfach von do konnte mattuellen okay. auf der Konkurs Lieber Chance. Wenn mir, wenn du einfach ja. auf die Straße gegangen wärst, Leute gefragt hast, Ja. hast du ja auch so schön gefunden. Ja, also das meine ich ganz oft. Okay. Auch so, wenn ich für mich einfach Modeller sich für mein Instagram-Videoen zu machen, gehe ich auch ganz oft auf die Straße oder gucken einfach ein bisschen rundherum. Und dann sehe ich normalerweise auch schon direkt, oh, hi, das ist interessant, das kann ich aufrufen. Okay. Und ja, also ich mache das wirklich so ganz spontan. Und das funktioniert auch immer ganz gut. Die Leute sind schon richtig froh. Ja, aber ich muss auch so, dass immer so die Reaktion am Anfang einfach verhindern, das ist immer so ein bisschen, Ja. okay, wie das das? Und dann musst du wirklich immer alles erklären, auch, wahrscheinlich genau, so, was ja. du musst, quasi durchlosen. Ja. Und war auch ein eben der Fall, wo eine Frau sich dann eben unwohl gefühlt hat und so, okay, was will hin, das ist natürlich eine komische Reaktion. Ja. Und ja, dann schon einfach quad gelost und dann kam eine Antwort, weil sie dann Zeit hatten, auch das Ganze denke zu gucken, ganze Content denke durchzugucken und dann aus den Interessen auch da gewirrscht. Aber wie hast du zu London du weitergelaufen? Ja, aber ich habe mir da gar keinen großen Gedanke gemacht, weil ich mir gedacht habe, okay, ich gehe da einfach als kleine Lützebäuer da hin, für Erfahrungen zu sammeln und das war es. Gewonnen meiner Scheiße sowieso nicht. Und ja, da war ich aber ziemlich überrascht gehen, weil ich war kurz vor dran, alles anzupacken und heimzugehen, weil ich wirklich der Meinung war, das geht nicht, das ist einfach schlicht nur für die Erfahrung. Merci, ich war froh dabei gewesen zu sein und ja, da wollte ich gehen. Ja, das Problem ist, bei der Preisüberreichung ist den Bemol den umgefallen, dass ich da gewonnen habe. Und ich war so, was lebt? Es gibt nicht noch einen anderen Look. Das ist nicht echt. Und ja, da war ich aber ziemlich überrascht, dass ich da das gewonnen habe. Ja, und da ist es dann noch weitergegangen. Das ist etwas, was wirklich Tieren abgemacht hat, weil den Hauptpreis war da eben seine eigene Make-up-Marke zu gewinnen. Ja. Das heißt, ich konnte meine eigenen Produkte produzieren. Und das ist etwas, was wirklich ein riesen Drama auch von mir war, den ich so erfüllen konnte. Ich fand das wirklich cool, dass das so schnell gegangen ist. Ja. Also, dass du das schon Also hast. sie hatten das eben als Sponsoring und der Sponsor ist dann dafür abgekommen und die ganze Produktion wird dann auch zu London gemacht. Das heißt, Produkte gehen auch da produziert, ist alles cruelty-free. Also das sind Sachen, die nicht auf die Jahre getestet gehen und das war mir auch extrem wichtig. Von daher bin ich mega froh, wie das ausgegangen ist. Ja.
Und der Tisch, sie stellen dir das hier und du verkaufst es online oder wie? Ja, genau, online oder wie gesagt am Studio, ich habe auch ein Studio zu Daverding am 1535. Ich habe noch gemerkt, Daverding ist ein mega Thema bei ihr im Podcast. Wir kommen da nicht raus, ja. Kleine Shade halt. Ja, weil du hast auch noch viel zu zählen. Ah, puh, Okay, ja, das ist ja. gut. Wie gesagt, weil ich kann immer gut über Daverding so. Das ist gut. Daverding wird wirklich mir auch immens viel Dieren abgemacht. Und auch am großen Ganzen, die Jungen gehen da extrem unterstützt, das zu machen, was sie wirklich wollen. Und die Kreativität wird doch extrem gepusht. Von daher hast du immer gute Erfahrungen. Und alles, was von irgendeinem behauptet wird, als Quatsch. Okay, gut. Also, Stellungnahme. Voilà. Nee, okay, also okay, das ist die Sache gesagt. Ja, stimmt. Du wolltest am Anfang ja. wissen, ob es online Ja, oder ja, ja, genau. also online auch, aber das recht für kurzem. Du hast nämlich Plattform letshop.lu, wo sich do wofür mich das passend war, weil sie auch mehr lokal sind. Das heißt, sie verkaufen hauptsächlich Lokalsachen. Und gerade an dieser Zeit, wo es auch wirklich wichtig ist, lokale Leute zu unterstützen, und ich dann eine mega Idee fand. Und war froh, das auch eben dann online zu verkaufen. Weil sonst war es immer am Studio und war immer nämlich so, wo die Sachen verkauft konnte gehen. Und da ist aber du froh schon kommen online, also aber das, was am besten für so Sachen funktioniert, wie wäre es mal da? Und ja, du hast das dann eben gemacht. Und du kriegst eben von wen stellte das hier? Ist das eine Firma, die den Konkurs gesponsert hat? Ja, genau. Also das ist wirklich eine London-Produktion. Und ich habe den ganzen Blick darüber. Das heißt, ich kann rauswählen, was ich dann auch will, wie eine Konsistenz vom Produkt rauskommt, ob das echt Puderform oder flüssig ist. Und dann auch eine Rubrik. Also es gibt ja, das ist ja mega breit gefächert, das ganze Make-up. Du hast Make-up, dann hast du aber auch noch die ganze Skincare. Richtung alles was so soin de visage aus wat vier Make-up auch weil wann den Haut auch schon nicht gut gepflegt aus das ist auch etwas was ganz viel du nur de Make-up auch ausmöcht also de Make-up ist dann auch nicht so also wie soll ich so ein könnt dann auch nicht so gut die Haut akzeptierte Make-up nicht so gut wann sie nicht viel drunter präpariert ist Okay. und dafür ist Skincare auch ein ganz großes Thema also sind auch froh dass das Jahr auch eben lanciert zu holen Also, du mal. Wer ein Produkt holst du alles und Dinger mach geben? Ma dat alleréischt war eng Palett fir dann ze firwen. Dat dat war dat alleréischt, wo ich dann do eben geguckt hun okay as dat Apps wat Leute dann überhaupt auch interesseiert, könnt dat gut un. Und da war ich auch ziemlich erstaunt, dass dat so nur 2 Stunden komplett ausverkauft war. Also Palett war einfach direkt fort. Und ich war so okay wow. Das Problem ist, dass die Sachen do alles Limited Edition sind. Dat heißt, dat war so eben den wie soll ich so vom Sponsor war das so ausgemacht gehen ja mehr gehen da zur Verfügung mehr als immer just eine Limited Edition und ja da war ich überrascht dass das so gut gekommen ist und dann von da ist es weitergegangen dann ist ein Mascara rauskommen Pinseln Puder und ja voilà. Und hört das nicht mehr mit dem Deal vom Anfang dort zu den, also vom Konkurs. Also das schaffst du Martine so zusammen. Ja, doch, also das war eben für EO, war das so ausgemacht Okay. und dann noch 100 Sachen müssen Okay, selber. weitermachen, weil ich es auch, ja, Mega weil ich auch spontan, das aber- Feedback auch von den Leuten, das Feedback von den Leuten ist einfach mega gewirkt. Es Ja. ist immer so viel Komplimente, dass sie kommen, wo ich mal gesagt habe, okay, ich kann es nicht abhalten. Da sind viele Leute, die ich enttäuschen, dafür war ich doch froh, das aber konnte weiter zu verheeren. Das möchte ja auch mega Sinn, so dass ja dein Business, also das ist ja ein Ja, Facette absolut. von dem Ganzen. Für und allem auch, weil ich eben da viel bei den Hochzeiten in NRW sind. Hochzeiten als etwas, wo du froh immens groß ist. Und da ist es auch für mich praktisch, eben auch Mengesachen direkt können der Braut matze gehen. Da sind ich nämlich meistens bei der Präparation dabei, Neues, und dann am Laufe des Tages ist der Make-up-Artist nicht mehr da. Das heißt, ich kann so meine eigenen Produkte einfach da lassen, dass die noch Touch-Ups können machen. Und ja, das finde ich lieber so, wie wenn
wenn ich das irgendwann eine andere Macht machen. Mir bei Make-up-Sache, du gehst ja auch sicher so von all Preiskategorie. Ja, Hast du da auch so absolut. Gedanken gemacht, wo du dich da so platzierst? Das war, weil da sind so, mich, am großen Ganzen sind als Preiser bei mir ein ganz großes Thema, weil ich wirklich das mit einer riesen Leidenschaft mache, dass mir das schwer fällt, einen Preis darüber zu setzen. Und da sind ich immer so, wie viel muss ich dafür etwas freuen? Und nur als das kommt, wenn ihr merkt, okay, du hast in einem Studio, du hast hier wirklich etwas, wo ihr nach muss bezahlen und dann eben auch als angemeldete Make-up-Artist kommen noch so viel weiter Sachen dabei, weil das ist das, wo ich mir muss oppassen an das echt da wo ich noch auch eben mistpreislich ab es machen Ja, weil das ist normal. versuchst ich gebe direkt alles nicht mehr viel ich mache geil das leider nicht geht leider nicht so mehr dafür als Preis wirklich ein mega großes Thema für mich an extrem schwer an ich froh do wie mir also ich dirigiere mich da echt auf bei den Leuten was gesinnt Leute was ein faire Preis also dafür ich mache ganz viel auch dass ich mit den Leuten in Kontakt sind an die frohen noch einer Meinung. Ah, das ist gut. Das ist, du fräst quasi den potenziell Klienten oder wie? Ja, genau, wie sie, was sie als faire Preis dann eben auch gefunden haben, wo sie auch bereit wären, auszugehen. Ja, gut. Das ist, du hast ein eigenes Studio mittlerweile? Ja, genau. Puh. Zu Dave? Ja, das ist Dave. Und ja, da sind ich auch mega happy, da ein Teil davon zu sehen, weil das ist ja, wie gesagt, das Ziel vom 1535 also eben das ganze künstlerisch und die artistisch Leute dort zu unterstützen und auch mit den anderen zu schaffen zusammen. Das heißt, du hast den verschiedene Ränge, wo du Kollaborationen kann machen und das ist mega, weil du hast wirklich von allem. Du hast Grafikdesigner da, das heißt, kannst du Logo da machen lassen, Fotografen, Videografen, mit denen du dort zusammen schaffen kannst und für einen Make-up-Artist sind genau die Leute, die du brauchst. Ja, gut, ja. Musst du aber noch einmal alles selber oder ist schon in Ja. den da so managed bisschen? Nee, und da sind ich auch wirklich so gegen. Ich weiß nicht, ich kann mir nicht vorstellen, mit irgendeinem zu schaffen. Boah, da klingt der dick. Dick böse so. Nee, nee, das ist nicht mehr, weil ich einfach zu viel perfektionistisch bin. Und ich fährte, dass von einer anderen Person das dafür möchte, dass es nicht so rüber könnt, wie ich es da will haben. Das ist das etwas, wo mir extrem schwer fällt, irgendwen anzustellen. Und aber sind ich so, okay, ich fange nur lieber vor, dass ich muss ich nicht aber nur ihn anstellen. Da wird das wirklich so, oder auch, ja, also, es fällt mir schwer, so meine Arbeit an einer Hand zu gehen. Das ist so das, was. Oder wenn ein Klient sich auch bei mir meldet, und dass ich da so, okay, das ist aber nur eine andere Person, die das schminkt. Dann habe ich das Gefühl, okay, fühlt diese Gelo nicht schlecht, weil ich Gelo einfach eine andere Person da auch weiterempfehlen. Und vielleicht wollte sie die einfach von mir gemacht kriegen. Weißt du, das ist das. Mit das kannst du dir da ja freuen, ob sie okay damit sind von den anderen. Nee, da muss ich ehrlich sagen, dann meine ich entweder alles von mir selber. Also, da sind ich echt ein, den so, wenn ich etwas unholen, meine ich entweder ganz oder gar nicht. Von daher. Aber du musst ja nicht immer, also so, ich merke ein bisschen bei Künstlern, das ja auch Kunst, dass sie dich oft eben, wie du siehst, perfektionistisch sind und so alles wollen selber machen und nicht wollen aus den Händen geben. Du musst ja nicht so den Kunst aus den Händen geben, vielleicht, weißt du, so Business-Aspekte von dem Ganzen, weißt du, so, so die Geschichten. Ja, das ganz Papaya. Ja, voilà. So, dass du dich wirklich 100% auf den Kunst kannst fokussieren. Ja, das ja, aber dann da sind ich auch so, okay, wen hören ich dafür? Lo, ich nach der Unterstützung von der guten Mom, die läuft, die dann da auch einfach so ein bisschen als Manager anspringt. Ja. Dafür, oder gut Freunde, die dann auch einfach da ein bisschen helfen. Weil mittlerweile ist das ja am Anfang etwas Großes, wenn du siehst, du hast deinen eigenen Studientisch, du musst den Loyer wahrscheinlich bezahlen, du hast den eigenen GAM, der Tisch, du beziehst Akkommen und dann eben den, also das schon etwas Komplexes, das Großes. Ja, das ist viel. Das ist viel. Aber für den Moment kriege ich nach hin, dass ich das noch alles so ein bisschen geriert kriege, wie gesagt, auch mit der Hölle von der Mom, weil sonst wäre ich doch ein bisschen lost. Ja. Aber, ja, ich meine, das ist noch nicht auf dem Punkt, wo ich so mega groß oder dass ich irgendwelche Celebrity in Haie und für zu schminken. Wenn ich bis auf dem Punkt bin,
dann überlehne ich mal nach. Hast du schon ein Promi, den du geschminkt hast? Was war der größte? Ja, aber ich weiß nicht, ob es nach einem Begriff ist, die Band Monrose. Ja, Ich weiß nicht, ob doch, ihr den doch. noch Vom Namen kennt. Das her. waren ja drei, sie waren ja zu drei an der Band und da war Baha eben auch von ihnen. Wie gesagt, hat von ihm her ja nicht mehr so viel, das ist ein bisschen aus der Öffentlichkeit. Aber da war ich erstaunt, dass ich da auch konnte, den Make-up bei ihm machen. Und das hat auch an das Studio, ob der von denen kommen ist. Das ist aber schon witzig, wenn du so eine Person hörst, wo du auch Musik immer einfach hören hörst von denen. Mega cool, Und, ja. ja, das ist auf der Berliner Fashion Week aus das gegangen, weil ich hatte da geschminkt und da war hat dann eben auch bei mir und da sind dann eben Kontakte ausgetauscht, also Berliner Fashion Week ist eben so ein Platz, wo du die Connections hörst. Aber wie ist das gekommen, dass du da kommst, schminken, hast du da angefragt, hast du irgendeinen Mann? Also, Aber wie das geht ist witzig, weil das ist auch durch einen Konkurs gekommen. Wie gesagt, Konkurren als etwas, was so viel Tieren abmischt. Und den heute, die go zu Berlin gemacht und auch da als ein Thema genannt gehen. Und den ersten, also du hast zweimal mitgemacht zu Berlin. Den ersten war Thema, ich weiß nicht mehr, es war romantisch. Irgendwie tut so ein bisschen romantischen Look sehen, etwas Verdrehmtes. Und da sind Schritte gehen. Und da haben sie proposiert, hey, wir sind dafür, jeder eine zweite Chance zu gehen. Ich meine, du wolltest sicher gewinnen. Ja, ich meine, jeder will gewinnen. Voilà. Willst du nicht vielleicht noch eine zweite Chance haben? Ja, natürlich. Und dann hast du dann noch das Ganze, also ich habe noch ein bisschen probiert, und da war das Thema Steampunk. Steampunk, das ist also so, ja, wie beschreibt denn die Kunst da? Das ist alles so mit Nieten, Zahnräder, das mit den Brüllen da, weißt du, wenn sie so den Hut da haben, da gehen noch Festivals, Steampunk-Festivals gemacht und so. Also das ist wirklich eine riesen Community. Und da war dann eben das Thema, und da konnte ich dann auch die Jury überzeugen. Und dann ist es darum weitergegangen. Da auch das Tieren abgemacht, da war dann eben auch den Hauptpreis bei der Berliner Fashion Week dabei zu sehen. Eben auch haben wir die Kulissen von Maybelline dabei zu sehen. Also das ist schon eine riesen Erfahrung, so ein Konkurs. Und ich kann es jeder weiterempfehlen, wenn ihr an der Branche will schaffen, Konkurren zu machen. Wenn du so ein Thema gesucht hast, wie lange hast du Zeit, dich schwer zu reden? Nicht viel. Also, sobald du das Thema gesucht kriegst, also am besten direkt da anzufangen. Schon direkt Modellen zu sichern, weil, wie gesagt, Also, kriegst das so auch, schnell ein auf. So. das ist auch wichtig, wie eine Person der Hüllt. Ja, absolut. Okay. Also, da habe ich wirklich genau konkret Ideen. Wie zum Beispiel, wenn du ein Look hast, wo vielleicht der Fokus mehr auf die Lippen liegt, muss ich auch gucken, dass da auch die Form von den Lippen auch passend ist. Oder wenn du bei den Ahren, wenn der Fokus mehr auf den A liegt, da kann ich auch keine A-Form holen, wo nicht genug Platz ist, für mit der Farbe drunter zu gehen. Weil da muss ich wirklich auch gucken, also das ist wirklich ein riesen Kriterien, die du da hast, für das eben zu erfüllen, was sie auch wollen. Okay. Und wie warst du am Anfang zu dem Ganzen gekommen? Zum ganzen Make-up? Es hat angefangen als Coiffeur, also es sind hauptberuflich Coiffeur und auch an der Lehre sind ich überhaupt auf den Make-up aufmerksam gehen, weil als Jung, also du gar nicht informiert, ich meine, du gehst nicht mit Make-up direkt so eine Verbindung gesagt wie medischer. Und bei mir war es dann eben als Coiffeur, das heißt, am Salon hast du dann auch ein paar Make-up-Produkte da leihen und da kriegst du vom Patron gesagt, hey, die musst du benutzt gehen, mach etwas mal da. Und dann war du direkt so an kalt Wasser gehalten. Das heißt, du hast die echt Klienten, die da mussten leiden oder drüber leben, dass du da den Make-up machst. Und ja, ich habe aber Gott sei Dank nicht mehr positiven Feedback kriege. Oder wenn ich Personen habe,
die aufhängen mit Kreischen, nachdem sie sich geschminkt haben. So, oh mein Gott, was habe ich schon falsch gemacht? Ich kann nicht drum Waschwelle, gell? Ich kann wirklich aufschminken, das ist nicht schlimm. Make-up kann ich nicht Waschwelle. Komm her, los und einfach ein neu machen. Nee, es sind einfach so glücklich, das sieht so gut aus. Krass. Aber dann hast du ganze Make-up drin. Ja. Kannst du für viel aufhängen. Nee, das einfach die Komplimente, die einem so viel bedeuten, wenn es einfach gesagt ist, dass sie von Fried kreischen am Anfang. Und das wirst du auch ganz oft bei den Hochzeiten, wenn du auch bei den Hochzeiten auf ihrem schönsten Tag kannst du dabei sein, an den einfach dann auch nach so unvergesslich kannst machen. Das ist etwas verstanden, auch selber. Ich meine, sind du mehr aufgeregt wie die Braut selber. Dafür, das ist aber schon, ja, so hat das alles angefangen. Und dann habe ich eben auch mit der Arbeitskollegin dann ein bisschen auch da geholfen, weil die Arbeitskollegin da eben mehr am Make-up dran ist wie ich. Und dann konnte ich dann da eben, dann da auch geholfen. Und hat war am Anfang das, was alles gestartet hat. Also hast du auch als Coiffeur geschafft? Ja, genau. Okay. Also du hast wirklich mit Diplom hauptsächlich Coiffeur. Okay. Und das da, wo ich das dann noch abgebaut habe. Das heißt, du hast, auch als Make-up-Artist musst du auch den Diplom auch für dich tun, für sich da können nach ob weiter Formationen auszubilden, weil am Salon kriegst du just nur Basic-Sachen gewesen. Du kannst nicht dich als Make-up-Artist nennen, just nur, wenn du das als Coiffeur gelehrt hast. Du gehst wirklich just nur Basics gelehrt. Aber du hast viel mehr da, gell? Du hast wirklich auf alles, was du musst aufpassen, wie ein Haut haben. Ja, auch vom Hauttyp, also das ist so ein fettig Haut, mit Röschen. Da muss man sich wirklich mehr Gedanken machen, wie du nicht mehr irgendetwas drauf machen. Ich nehme mich schon zu. Ich bin eigentlich gut froh. Okay, ich wollte dann einfach ganz anders sagen. Okay. Du hast nämlich am Anfang, ich wollte die ganze Zeit schon drauf zurück, ich weiß nicht wie, angeschwärzt, eben kein Dere vor sich, dass das bei Dinger Brand so wäre. Ja. Und dass das doch wichtig ist. Ich meine, ich hatte in einem anderen Video von dir auch schon hören. Ja. Und ich wollte da ein bisschen froh, was deine Meinung dazu ist, und dass du ein bisschen kannst drüber schwätzen. Ja, also, weißt du, wenn ein Leid, also, kann ich das ganz auch auf die Leute probieren. Also, kannst du auch bei Dingen Freunden für dich aufhängen. Familien hältst einfach die Familie als Versuchskaninchen. Und dann brauchen nicht wirklich Lodeieren darunter zu leiden. Weil es gibt so viele krasse Videos auch, wie sie weisen, wo Mascaraen ob Raten getestet gehen. Und das ist wirklich eine immens grausame Welt, wenn du sagst, was du alles getestet oder ob kein Englischer, dass du hohe Produkte getestet gehen und so. Also die Videos, wenn du dir einfach schon gesagt hast, kriegst du einfach schon so ja, den Ekel davon. Dafür ist das wirklich wichtig. Ich meine, du hast ja, für mich ist es doch selber auch mir logisch, um die Leute das Ganze zu testen, weil die auch direkt eine Meinung auch dazu können bilden und weil an so viel kann auch nicht geschehen. Weißt du, ein kleine Allergie vielleicht. Ganz Familie zu einer Allergie. Aber dann weißt du auch, okay, dann hast du das Produkt nicht. Ja. Da gehst du so etwas nicht veröffentlichen. Weißt du, so etwas kommt nicht dann raus. Ja. Auch bei Menge Sachen, das ist etwas, wo ich auch auf mir selber für dich teste. Also, bevor ich überhaupt irgendwelche Personen frohen für die Sachen zu testen, meine ich immer auf mir selber. Das heißt, alles geht auf mir selber getestet, zumal weil ich wirklich auf nichts reagieren und da sind ich meine ich die beste Person dafür, weil wenn es da bei mir sollte reagieren oder ich irgendeine Reaktion darüber machen, dann weiß ich, okay, das kann ja nicht sein, das kann nicht gut sein, weil es bei mir schon so. Du schminkst dich auch selber. Guter Punkt. Nee, am Anfang nicht, weil ich es nicht kann. Also ich gebe es ja gerne machen, so einfach auch für mich selber auch. Wurzeln oder Heilo, wenn ich so hinter der Kamera, also vor der Kamera sind. So sind ich immer so hinter der Kamera. Mit vor der Kamera muss ich auch immer gucken, dass ich ein bisschen gepudert wird. Du hast es immer wichtig, dass sie nicht blinkt. Also du musst die Haut ziemlich matt auch vor der Kamera ausgesehen. Das heißt, wann dann das ist nicht das.
aber los ich so komplett ganz selber schminken und ich selber noch nie gemacht, weil ich es einfach nicht kann. Das ist witzig, klingt komisch, aber ich kann es wirklich nicht um mir selber, weil ich nicht weiß, okay, wie funktioniert das? Ob einer anderen Person weiß ich genau, wo ich den Pinsel muss umsetzen, bei mir nicht. Deswegen sind ich da ein bisschen verloren. hat man das müssen machen, dass du das schon selber Genau. Mal schön ein bisschen auch einfach von meinem Puder, weil man schreibt Werbung. Ja, mal gerne Werbung. Ich fühle mich immer so schlecht, weißt du, wenn du so Werbung für die eigene Sache machst. Ich komme so blöd für. Auf jeden Fall schon auch ein Puder rausgebracht, wo einfach so ein durchsichtiger Puder ist, wo eben der Glanz erwäscht auf der Haut. Weil für die Kamera, weil ich eben auch viel bei so Filmen oder ja, Produktionen einfach mal gucken. Ich finde es schon so, okay, blinken ist schon, ich meine, ich blinken zu viel. Und denkt sich schon, ich muss mal einen Puder drüber. Also, ich habe Puder dabei, geil, ich kann das auch Puder da. Du weißt, also, das ist wirklich etwas, was da wichtig ist. Du siehst dich insecure. Nee, ich weiß, blinkt ja immer so. Du kannst das von RTL, gell? Ja, auf RTL. Auf RTL haben sie mich mal am Airbrush. Ja, so geschminkt. Ja. Ich habe den aber immer gesehen. Ja, das so. Also, wie gesagt, da ist doch ein guter Punkt, dass bei den Männern das ganz auch so ungeschminkt wie möglich sollte ausgesehen. Also wirklich ist man kameratauglich, aber eben so, dass du nicht direkt gesagt hast, du hast sie geschminkt. Und dafür ist so ein transparenter Puder am Anfang ideal. Das heißt, du wirst ja wo du könnt kreieren. Let's Shop, wie fanden sie? Ja, genau, also platzshop.lu, du hast dann eben die ganz Gamme auch erhältlich. Wie gesagt, vom Make-up also nicht mehr so viel drauf, weil ich mich das Jahr konzentriert habe, mehr die Skincare-Sachen herauszubringen. Zum Beispiel auch mit den Masken, wo wir all mussten drohen, du hast die Haut drinnen gerne gereizt. Und ich habe so viel, wo man so, meine Haut, unter den Maske sieht schrecklich aus. Und du hast die perfekten Timing gewählt für Skincare. Von daher habe ich mich ein bisschen darüber konzentriert, eben auch ein Face Mask rauszubringen. Das ist so ein Mask, ein Mask, wo du eben abdrehst, ob du siehst, gängt eben so kleine Unreinheiten auf der Haut. Oh, das brauche ich. Und es absorbiert eben auch so den Glanz auf der Haut. Das heißt, alles, was zu viel blinkig ist, wird von der Maske absorbiert. Das heißt, das ist das, wo Tom denkt sich schon, okay, ich weiß nur, was ich kaufe. Das und dann ganz neu raus als auch ein Eye Cream. Das heißt, das ist eine Creme, die inner dann abgedroht wird, für auch einfach gängt die Refer. Ganz oft kriege ich gesagt, oh, Lukas, schon so dunkel, Refer inner, na, kannst du mal den nicht wegschminken. Und so eine Creme hilft das schon. Einfach viel zu bereden und auch einfach gegen Müdigkeit. Das heißt, wenn das eine Creme, die ihn all Tag morgens an Ofen kann abdrohen und dann wird er schon direkt so einen wackerischen Boost, ohne direkt extrem mit auszusehen. Von daher. Und das ist auch etwas, was jeder noch kann benutzen, weil mir war auch wichtig, dass man Sachen auch jeder benutzen kann. Ja. Ob das nur verschiedene Hauttöne sind oder auch männlich, weiblich. Ich will, dass das wirklich für jeder ist. Von daher. Du findest Männer, du sagst, Männer sollen nicht so geschminkt ausgesehen. Also lo auf der Kamera, ja, wenn okay. So für die Kameran oder so Filmproduktionen hört, du könnt doch ob du froh und wenn ihn lo vielleicht ein bisschen mehr an die Special Effekt Direktion muss gehen, dann muss ihn doch ein bisschen mehr mit Make-up schaffen. Aber das kannst du zwar lo nicht Special Effects, also lo nicht meine Richtung, aber ich fand immer mega impressionant zu sehen, wann ihn das kann. Ich war das so Ding richtig, also war das so dein Gebiet, auf dem du am meisten erlebt hast? Also hauptsächlich Hochzeiten. Hochzeiten ist wirklich das, was auch immens viel gefreut wird. Und ich fühle mich auch wohl dabei, weil ich direkt weiß, wie ich auch ein Braut eben wohl, also dass sie sich wohl fühlt. Von daher ist das wirklich auch wichtig, dass sie da auch, das ist einfach der schönste Tag von einer Braut, wenn du da das versaust. Dann ja. Du denkst, und das ist auch immer im Flot, die Reaktionen zu sehen. Wenn du einfach gesagt hast, das Blinken an den Armen, wie glücklich auch Braut ist, das ist so das, was mich da drin hält. Wie lange brauchst du dafür, für so eine Braut zu schminken? Also ich plane immer so ungefähr 2 Stunden an, weil ich aber auch die Haare dabei mache. Das heißt, bei den Haaren, also schon als Koffer komplett abgehalten. Ich schneide sie nicht mehr, färben sie auch nicht mehr.
aber alles was so stylingmäßig aus der Tisch Chignon, Tritzen, Krauselen, alles was so den Make-up komplettiert, das wollte ich beibehalten. Okay. Und so ein Chignon ist bei all Hochzeit auch ein Must. Von daher wollte ich das aber beibehalten. Bei der von Corona-Krise da so schlecht an dein Business das ist witzig, weil am Anfang nicht, also ich gesehen keinen großen Unterschied, auch zumal hygienmäßig, der Beruf Make-up-Artist als Hygiene, du hast dich sowieso immens groß geschrieben, egal wie, hast du da proper zu schaffen, den Pinseln hu proper zu sehen für alle Klienten und das wird auch alles für Corona schon so wie sie sehen und die Masken als auch nicht etwas Neues für mich, weil auch wenn du so den Schnapp hast oder so, dann habe ich dir auch schon ein Kehr geholt, weißt du, weil du dann auch ich fand das kein Excuse zu so hey, ich komme nicht auf die Hochzeit, weil ich den Schnapp habe. Weißt du, da musst du da auch ein Aufhalle los sein, für aber du auch den Mundparty zu blockieren, ja. Weißt du, und das kannst auch hygienisch zu machen. Von daher war das auch nichts Neues für mich. Aber, ja, das Einzige, was sich geändert hat, ist, dass viel online gemacht wird. Da war auch der perfekte Timing mit Let's Shop, dass die Sachen auch dann in dem Moment online kommen sind, weil dann eben da auch viel du froh online immens groß war. Ja. Dafür war wirklich und immer so Workshops online, oder? Ja, genau. Also Workshops gehen auch online, aber auch bei mir am Studio. Ich kann bei mir am Studio nach immer so privat Einzelpersonen nach unholen. Das heißt, so eine Einzelperson kann ich nach eine Kur gehen. Und das ist dann so eine Kur, die dann ungefähr auch 2 Stunden dauert, wo ich dann wirklich so Schritt für Schritt erklären, wie du dich selber kannst schminken. Das heißt, wie du schon gesagt hast, ist das ein Kunst, sich selber zu schminken. Viele Leute werden nicht wissen, wie es geht. Und da kann ich dann einfach helfen an so einem Kur, einfach auch Personen zu guidieren, wie sie sich schminken. Kannst du heute ein paar so Tipps und Tricks so für die Leute geben? Ja, für mich. Ich habe schon alles verraten. Nein, so Basics. Ja. So ein paar Sachen, ob ich muss aufpassen. Ja, das ist eine gute Frage. Also ich fand den Teint. Ja, das ist gut informiert. Nee, also für dich ein Bad, also Feuchtigkeitscreme, dafür ist Skincare auch ein wichtiger Punkt. Wie Orelo, die Eye-Cream, die ich Orelo rausgeholt habe, also rausgebrüscht habe, pardon, die benutzen ich auch ganz oft für änderte Make-up, auch einfach als Bas und auch für eine Feuchtigkeit zu holen, weil dort drüber greift der Make-up auch einfach besser. Und zum Beispiel, wenn es Stellen umgesieht, von denen du so Stellen hört, die so ein bisschen mit Rische sind, die musste mit Feuchtigkeit gefüllt gehen, für dass der Make-up auch einfach gut drauf ausgeseit. Dafür, ich sehe schon an eure Blicker, lauter Informationen, was hätte ich gerade gesagt? Nee, das für Sie verstehen. Das ist doch logisch. Die medische Hand hat der Kamera, die holen hier alle Tipps und... Aber was sind so Fehler, die ich machen kann, die ich kann vermeiden? Da kann ich da so viele Fehler so, weil ich baue in der Kur auch am Anfang darüber ab. Weil für mich ist es einfach, der Person zu erklären, was Fehler sind, weil sie sich Fehler besser verhalten, wie das, was du musst machen. Wie gesagt, wenn ich dir erklären, okay, du musst das machen, das und das, der Kopf explodiert nach einer Zeit mit Tonnen Informationen. Wenn du aber siehst, hey, das geht gut nicht, dann bleibt das am Kopf hängen. Dafür sind viele Sachen, wo ich einfach muss aufpassen. Auch, ja, ich meine, gesagt auch ganz oft draußen, so die kleinen Fehler. Ich so mal. Okay, ich will da wissen. Voila, don't know, cancelled. Ja, also ich weiß nicht, wenn ich ganz oft gesagt in so Rand hei, wann einfach den Hautton nicht zum Hals passt. Schweren, das war so ein bisschen so eine Sache, so, wo es sich gefreut wird, so viel war gesagt das aus. Ja, aber es geht durch, wenn du den falschen Hautton hält, wo nicht um den Haut, also den Hautton vom Hals angepasst ist, dann hast du auch schon direkt Fehler gemacht. Oder keine Ahnung, Wimpern, die falsch abgepasst, pardon.
Wimpern, die einfach falsch abgepasst gehen, dass du so 3 Meter über den eigenen Wimpern passen hört. Das fällt einfach ab, gell? Oder den Eyeliner. Oder den Eyeliner, ganz oft gesehen ist auch, dass den Eyeliner einfach 3 Meter rausgezogen. Das ist auch etwas, okay, gesagt nicht auf YouTube, Instagram, weil jeder da so als Trend hält, aber da muss ich sich auch um den A-Formen aufpassen. Ich meine, wenn ihr nicht die passende A-Form hört, gesagt das einfach nicht gut aus, wenn ihr da so... Ich habe gedacht, das wäre ein Trend. Das darf nicht alle Menschen machen. Also so mal so, Also das passt nicht bei allen Menschen. Das ist so echt da. Ja. Ich freue mich. Das heißt... Ja, ist gut, geil. Die wird bei euch passen. Nee, also... Doch. Ich meine nicht. Okay. Scheiße, ich muss das aber nur machen. Die Flasche da. Nee, also zumal auch, wie gesagt, Taus ist auch, also von der Form her, wo es ja auch ganz oft die Liedfall, die einfach Schiederin hört. Das Problem ist da, wenn ihr dann so hört, okay, dann wird ihr die perfekt Platz für dort zu schminken, alles könnt ihr gut tun. Sobald ihr aber dann abmischt, da verschwindet das und dann, ja, da gesagt am Anfang gar nicht das, was du geschminkt hast. Das heißt, weil du setzt dann den Farbe hier innen an und dann müsst du den an ab, okay, so ist fort. Das ist gar nicht gesehen. Weißt du, das heißt, du musst dich einfach da drüber aufpassen. Genau, deck die. Sie sind dick drauf. So mega. Ich war auch ein bisschen sogar. Deck die Details. Was willst du vorher? Also, Kim hält Noten. Nee, also, wie gesagt, muss ich auf alles aufpassen. Es gibt so viel. Und dafür ist so ein Workshop am Anfang praktisch, weil ich da wirklich Personen guidieren, was sie soll machen, weil ich es auch da so machen, dass ich so gesehen, also an der Halschen so abschneide. Abschneiden. Wie das dann unher, ja. Also nicht einfach so halb abdehlen. Das heißt, einerseits schminken ich dann, und die Person muss dann aufhängen, also die andere Seite dann auch. Genau, ja, voilà. Und dann können sie so genau gucken, okay, was hast du gemacht und was muss ich noch machen. Und so lehrst du am einfachsten. Du hast da einerseits so dick schön. Nee, also jeder, den so cool bei mir möchte, geht immer raus, an dem sie wirklich identisch auf 2 Seiten ausgesagt. Also sie kriegen das immer alle gut und so gut hin. Und das ist da für mich auch so ein mega Bestätigung, okay, es könnt aber gut was ich so machen, aber will ich doch erklären. Ja. Weil, okay, jeder kann so ein YouTube-Video machen, aber die erklären dir nicht personalisiert, was du musst machen. Ja, die so in dir, okay, ich mache nur das, was ich mache, aber die weisen dir nicht auf deinem Hauttipp, was du musst machen. Und das ist eben bei den Workshops so, dass ich mich da wirklich personalisiert und dich. Aber wie bildest du dich selber weiter? Du guckst YouTube-Videos oder gehen auch so Workshops für dich am Anfang? Ja, oder eben von den bekannten Make-up-Artisten. Also es gibt aber wirklich immens viel bekannte Make-up-Artisten. Auch da inspirieren ich mich ganz viel auch von den Celebrity-Make-up-Artisten. Ich weiß nicht, den Make-up-Artist von Kim Kardashian, der Mario, wo auch wirklich mega bekannt ist. Ja, das ist so von denen Leuten hält sie da am Anfang Tipps und Tricks. Oder auch meine Lieblings-Make-up-Artistin ist Danessa Myricks, hat als eine amerikanische Make-up-Artistin, wo auch seine eigenen Produkte hört. Das heißt, hat echt also Produkte produziert, mit Blick, wie der Make-up-Artist drauf geht. Das heißt, das ist so echt also nicht direkt für den Normalverbraucher, aber echt also für die Leute, die an dem Beruf sind. Und da bin ich auch froh, dass wir mit Team können zu schaffen. Das heißt, hat mich da an seiner Marke auch mit angeholt als Brand Ambassador. Das heißt, da bin ich wirklich immens froh. Die war 4 Euro, bitte. Der gut? 4 Euro. Das ist geil. Ja, benutzt du sein Produkt noch für andere Leute schminken? Ja, da weil ich da auch wirklich 100% überzeugt sind. Sachen da sind auch vegan. Das heißt, du weißt, du kannst nicht geschehen. Zum Beispiel, weil du auch wirklich musst aufpassen, dass auch Leute nicht auf die Sache reagieren. Und du bist einfach bei denen Produkten sicher. Das heißt, ich schaffe ganz oft dann eben mit solchen Sachen. Und dann, wenn ich meine Sachen noch benutzen kann, man das natürlich das auch. Das ist so ein Braut hast.
und dann nur jetzt so eine ganz allergische Reaktion am Gesicht. Da muss ich wirklich aufpassen. Ja, da muss ich wirklich aufpassen. Dafür du als auch Hygiene ein ganz großes Thema, weil wenn du schon nicht proper schaffst, dann brauchst du dich gar nicht zu wundern, wo das leid. Ne? Ja. Mir sagst du da aber noch als so Hobby und oder also möchte noch Spaß, geil? Ja, doch, aber das ist wirklich ein Hab. Also ich mache nicht mehr da, das ist schon kein anderer Beruf, wo ich noch nebenbei mache. Ich bin wirklich so komplett da dran. Und ja, natürlich macht es Spaß. Zumal also so bei mir selbstständig sind, das war bei mir immer so, oh mein Gott, nee, das mache ich nicht. Ich kann mir das nicht vorstellen, wenn ich gesagt wird, ja, willst du denken, selbstständig gehen oder so? Nee, ich kann die Verantwortung nicht hören, das sind so schlecht daran. Und aber zu gesehen, so sein eigenes Studio zu holen und so, aber trotzdem so ganz die Verantwortung zu holen, sind so, okay, geht ja aber, es funktioniert, weißt du. Mit was so die Angst, die ich hatte. Aber Passion, die ist noch immer da bleiben. An den Vierteil auch, wenn du so selbstständig bist, du kannst dezidieren, was du willst machen und mit was du willst weiterführen. Wie zum Beispiel die Coiffure, habe ich dann eben dezidiert, komplett abzugehen, weil ich nicht mehr so drauf war. Du froh war auch nicht da. Es sind auch komischerweise dann auch nicht so oft gefroht gehen, für einen Lotor zu schneiden, wie für Evo Make-up wollte tun. Die Ufro war einfach viel mehr, ja. Es war einfach mir groß wie umgedreht und du findest mich dann einfach komplett darüber konzentriert. Ja, geht nicht nach so letzte Boyer, die da auf dem Niveau am Anfang machen. So die mal so Kompetitionen machen. Das klingt so. Man ey. Ja, doch, also es ging da hier am Land auch, die das auch machen und wo ich auch froh darüber bin, weil wenn ich eigentlich nicht kann, irgendwo dabei sein, da kann ich eben die Leute weiterempfehlen. Obwohl ich auch da mega picky bin, weil weil das ist so wirklich, dass du die zwei Sachen musst, Haar und Make-up, wärst du am Anfang auch froh, ihn weiter zu empfehlen, den auch die zwei Sachen möchte. Und das ist das, was so ein bisschen mir selten geht. Dafür, dass just da, weil ich meine, ein Braut will sich da nicht das Leben schwer machen, indem du einen hält für die Haare und dann einen separaten, den anderen muss bezahlt für das Make-up. Das gibt einfach zu viel Leid und auch preislich fängt das auch an, dann teuer zu gehen für die Braut, weißt du. Das ist einfach so Celebrities, die ja immer beides, logischerweise. Und eben so normale Leute, die holen sich dann am liebsten in die beides möchte, gell? Ja, doch, also das, Anfang, ja. Das ist das, was am idealsten auch für sie ist, weil eben alles... Ja, auch vom Preis. Ja, gehst du bald, Leute, da mussten sie bei dich kommen. Aber das habe ich schon geändert, seitdem ich das Studio eben habe, weil im Studio ist es perfekt für die Leute eben auch dort zu empfangen. Das heißt, da habe ich alles, was Workshops sind oder eben auch für Soireen, also mit Corona, das ist das Einzige, was so ein bisschen der Notdeel war, dass nicht kann groß rausgehen. Aber das sind dann alles so die Momente, wo ich das am Studio mache. Deplacement, da habe ich mir just viel geholt, für die Hochzeiten zu machen. Das für die Braut einfach auch mit praktisch, wenn du auf die Location könnt, wie wenn du sie auch nach einem so an das Studio riefst. Dafür, das ist etwas, was ich am Service mit angebunden habe. Okay. Ich wollte denke ganz kurz just zwei Fanfroen stellen, wenn du willst. Die ist vom Cinnamon. War das langfristig gesehen dein großes Ziel? Ja, also das ist ein ganz gut froh, weil natürlich machen ich Hochzeiten immens gern. Aber ich wäre aber auch froh, auch so einfach an die Celebrity-Branche zu gehen. Das heißt, einfach so mir eine große Prominenz so können zu schminken, das ist am Anfang das, wo alle Make-up-Artisten drauf schafft. Also das ist so Champions League am Anfang so für Make-up-Artisten eben dort drüber zu kommen, bei so mehr prominenten Leuten eben. So am Ausland? Ja, genau. Okay. Genau. Oder Fashion Week. Fashion Week auch, wie gesagt, just in Berlin gemacht, aber es gibt aber natürlich auch viel mehr wie just in Berlin. New Yorker Fashion Week, ich meine, das wäre aber auch ein riesen Drama, auch wo ich meine. Aber wie kannst du da hin? Ja, das ist ein guter Pro. Das ist ein Lodo, wo ich wirklich
wo du wirklich muss dran bleiben auch. Und du hilft doch Social Media. Social Media ist einfach da, wo du Leute auf die Sache kannst aufmerksam machen. Wenn du ein Video machst und du machst Chaos, die Marken von den Produkten, die du benutzt hast, die können ganz schnell auf dich aufmerksam gehen und dich für so Sachen freuen. So ist es nämlich auch mit Danessa Myrix, als das auch geschieht. Das hat einfach meine Sachen auf... Das ist das, wo ein Produkt benutzt. Den Thomas, der informiert. Danessa Myrix ist eben die Marke von, also wo ich eben die Orolo kann zusammen schaffen. Hat heute am Anfang also Videos auf meinem Insta gesehen und hat mich da geschrieben, hey, das sieht mega aus, was du machst und willst du nicht auch für die Marke zusammen schaffen? Und dafür so ist es dann von gegangen. Du es hat markiert? Ja, okay. Ja, und das hat darauf aufmerksam gehen und dafür ist Social Media da wirklich ein immens großes Hilfe. Ja. Und dann eben auch so Masterklassen von denen Celebrity Make-up Artisten, weil die gehen selber auch ganz oft so Masterklassen, das heißt, so Menge-Workshops, wo ich dann eben teilholen und da lerne ich dann auch immens viel. Da war auch den James Vincent, eure Make-up-Artist, den Madonna und Lady Gaga geschminkt hat. Das heißt, von dem auch einfach Tipps und Tricks zu kriegen, ist auch schon ein mega Eier. Das heißt, das ist am Anfang wirklich just nehmen, so Sachen, wie du dich kannst weiterbilden, mit den Masterklassen und Workshops. Das heißt, du kannst noch mal lehren. Ja, also da ist so nie, okay, ich will genug, ich meine, ich kann alles. Nee, das ist nicht Ziel. Du lernst all Chaos dabei. Auch für mich gesehen auch immer neue Sachen oder neue Techniken, die existieren. Dafür, also, da sind ich auch so ein bisschen süchtig. Es ist süchtig nur der Layer, also weißt du, nur dem Neuen, weil das Neues. Ja. Dafür. Ja, ich meine, das muss ja auch so sehen am Anfang. Ja, von daher sind ich extrem auch für Neues zu lernen. Ja. Was war noch ein froh? Nee, ich wollte dich noch freuen. Das ist bestimmt auch ein Ziel von dir, der Grand Dugo, das eine Frau zu schminken. Ja, also absolut natürlich. Wenn ich da als Lützburg Royals kann ja, geil. Ein Teil davon sehen, das ist auch natürlich ein großes Ziel und auch da ein großes Eier. Da denke stattfinden kannst du sie dann halt den Podcast invitieren. Die probiert das mal wieder rein. Ja. Wir meinen die, aber wenn sie bei uns auf den Podcast kommen, da kannst du sie schminken kommen. Da kannst du das. Also, du schminken. Komm, wir machen das so. Okay. Ich bin noch ein Publikumsfroh. Okay, also wenn es mir lehren, dann hast du immer den Trend anfangen. Ja. 2016 sind die Leute, da waren so Make-up-Trends, die sind lo hypermosch. Man kann in der Lo so, das was lo ist, also ein Fairjahr auch mega out. Mhm. Das heißt, du musst Ja. auch lernen. Mit da sind auch ganz viele Sachen, die auch zurückkommen. Also so Sachen, die an der Zeit waren, das könnte auch zurück. Oder wie zum Beispiel so die Wimpern. Wie soll ich das erklären? Weil man dir die so wären Wimpern. Erklärt. Da erklärt. Oder nee, so, auch ein ganz gutes Beispiel ist, wenn die Lipsen am Rand gehen, der Stift, sind da ganz viele, die so Stiften, also einen dunklen Stift benutzen. Ich weiß nicht, das Mensch schon immer so, ja. Mir ganz oft gesagt, so, was mit einem dunklen Stift die Lipsen im Kreis gehen. Das ist etwas, was an der Zeit dick oft gemacht ging. Dann war das so, okay, dicke No-Go, das muss kein Mensch mehr, das geht nicht mehr gemacht. Aber du könnt da mal zurück. Du sagst ganz oft, dass die Lipsen mehr dunkel im Kreis gehen, banne mehr hell, für eurem so ein bisschen mehr vollen Effekt zu kriegen. Genau, du auch. Ja. Ja, das auch. Also das ist eine Zeit von den Appenhoher, wo du so echt so wie ein Balken ausgesehen hat. Und dann also das so Bushy-Effekt. Das heißt, was mehr Bushy, was besser. Das ist das, was am Trend ist. Das heißt, alle Guten, die komplexer mit so Bushy Eyebrows haben, hat ich keine Sorge, weil der sieht voll am Trend. Ist er nachfrohen? Nee. Ich lese noch die letzte Fanfrage. Ja. Die ist vom Kumsa.
Sarah. Und will wissen, wer Informationen muss ich machen für professionellen MUA zu gehen? Ja, das ist Make-up doof. Artist. Gut. Ja, also, wie gesagt, da sind wir auch beim Thema im Layern. Also, das sind nicht, das ist witzig, weil das aus am Anfang auch durch den Konkurs kommt. Ja? Ja, also ich Anfang die ganze Karriere als Anfang durch Konkurren abgebaut gehen. Also du war das so, dass ich da an einer deutscher Fernsehsendung mitgemacht hat deutschen RTL. Du war Thema, sie hatten so eine Woche-Serie, das bei Punkt 12 als das ausgestrahlt ging. Da haben sie immer so die Woche-Serien, wo so Maindes angefangen wird und dann geht so alltag gewesen bis Freitags. Und da hatten sie dann ein Newcomer Make-up Artist gesicht. Das heißt, das wird sich Make-up School genannt. Und da waren dann 5 Kandidaten und alltag ist dann eine rausgeflogen. Und ja, da sind dann auch bis ans Finale gekommen. Und da waren doch immer so, okay, du gewonnen nicht. Ich mache mir da gar keine Gedanken. Es sind Zweite gehen. Wow, ich bin mega froh darüber, weißt du. Und ja, da sind ich auch tatsächlich Zweite gehen. Und ich habe mich wirklich über die zweite Platz gefreut, weil ich war so, okay, als Erstes. Das Problem war, du konntest ein Stipendium gewinnen von einem Jahr an einer Make-up-Show. Das war die Famous Face Academy zu Frankfurt. Das ist Make-up-Show, wo auch der Boris Entrup Dozent ist. Ich weiß nicht, ob er statt etwas sieht. Sie sind viel lieber so als Boris Entrup. Wir wollen nicht aber die Mädchen gucken, ich meine, die wissen vielleicht, wer nicht ist. Germany's Next Topmodel. Germany's Next Topmodel ist ja aber bekannt. Du hast, dachte, ich kann da, den Krausel Wuschelkap. Der Boris. Der war bekannt gehen durch die erste Staffel von Germany's Next Topmodel, wo man da bei den Mädchen den Make-up gemacht hat. Und hin hast du den Dozent. Und ja, das heißt, am Anfang war die erste Platz EOA Famous Face Academy. Und ich war aber so, nee, das wäre ein schlechter Moment für mich, weil ich schon das Studio hier akkordiert gerade. Das heißt, ich wäre so, oh nee, da muss ich EOA vor. Es war wirklich so, es war wirklich so, oh nee, ich will nicht. Und das Schlimmste war, dass sie mich an der letzten Aufgabe auch noch am besten gefunden haben. Das heißt, ich war so, okay, ich hoffe, sie bewerten nur die... Pressflash. Nee, ich war einfach so, okay, ich hoffe, sie bewerten nur die ganze Woche und nicht nur den Tag von Haut. Und so war es dann auch gekommen, das heißt, ich habe die Woche bewährt, wo ich am Anfang ein bisschen geschwächelt habe und dass so echt zum Schluss, wo du noch besser gehen hast. Und dafür hat die andere Kandidatin konnte mehr überzeugen. Und trotzdem muss ich mich nicht mit eitel Händen heimgehen lassen. Ich kriegte dann auch ein Stipendium für 5 Monate und das war all Sonden. Das heißt, es war mega perfekt, also es war wirklich perfekt gefallen, weil ich dann ganz vor am Studio konnte sehen, als Sondes dann eben just auf Frankfurt für das Stipendium zu machen. Ja. Das heißt, du hast auch immens viel gelernt. Was du während 5 Monate alles ja. Auf Frankfurt? Ja. Krass. Ja, über den Trajet. Ja, das Zeit. Mir hat auch immens viel Spaß gemacht, weil du auch neue Connections hast. Sie haben auch Connectionen zu den Fashion Weeks. Sie sind auch die in der lower Moment an der aktuellen Staffel von Germany's Next Topmodel auch viel gesagt, wenn du so Make-ups gemacht gehen, sie holen doch hier Studenten von der Schule und sind Studenten, die dann do Set schminken gehen. Das heißt, das ist auch etwas, was mega viel Dieren abmischt. Gehst du eigentlich durchschminken bei Germany's Next Topmodel? Ja, also wir werden nicht, das sind dabei, wenn ich auch die Klum auch eigentlich kein schminken oder so. Dafür, das wäre schon ein großen Drama. Aber wie gesagt, auf der Fashion Week konnte ich schon so ein bisschen mit den verschiedenen Prominenten schwätzen und das hilft dann auch. Aber so sie dir, was sie wollen oder so sie machst du? Ja, also wenn du so einen Fall hast, wo du gesagt kriegst, mach du, bist du natürlich mega froh, weil da kannst du die ganze Kreativität eben rauslassen und du hast eben auch das Vertrauen von der Person. Ganz oft also da war auch so, dass für Fotoshootingen oder Videoproduktionen, dass du oder auch Fashion Week, wo ein Designer alles dezidiert, dass ein Designer schon einen Look am Kopf hat, wusste dann genau das muss nachstellen und dann musst du wirklich präzise auch genau das nachschminken, was ein Designer will. Okay. Ja.
Dafür das wirklich ein riesen Welt das ganz es halt nicht nur ob bei den Hochzeiten mehr das noch viel mehr daran hat und wie gesagt auch Social Media hilft das ganz auch nach mehr zu pushen auch der ganze Make-up-Bereich wird auch dadurch gepusht weil auch viele so Videos gemacht gehen mehr ja bei Social Media ist es auch so wie auch ziemlich aktiv sind auf Social Media dass man da auch so wann du schon so die Online-Präsenz hast dann pass auch op was du matt deelst, weil du giltst als Vierbildfunktion. Das heißt, zum Beispiel, wenn du auch so ein bisschen mehr ein jugendliche Publikum hast, willst du nicht gerade Sachen weisen, die sie können du nur auch wissen, nur machen. Oder wie zum Beispiel, wann scheinst du gesehen, dass ein Story-Mensch an sich am Auto während dem Fuhren du mal da filmt. Sonst mal auch, du hast gerade Junker, die das gucken, die werden sich denken, oh, der Himmelstadt auch, da kann eine Stadt Orelo machen. Und du siehst einfach so, wenn du schon die Präsenz hörst, da siehst auch die Vierbildfunktion, weißt du. Dafür, du siehst immer ein bisschen, da rieche ich immer ab darüber. Ja, nicht, das ist schon absolut wahr. Oder auch selber, es geht nicht durch auf Social Media, sich Boss-Lady zu nennen, am Mengen, okay, du bist du bist Businesswoman, schließlich weil da dann Dinger Bio steht. Weißt du musst wirklich aufpassen, wen du viel geht, ne? Dafür, das ist so. Meng Wut. Meng 5 Sekunden. Social Media. Willst du den Gelle Frohmund stellen? Hast du eigentlich überlegt? Ja. Also das ist so, für Fotoshootingen schaffen ich ganz oft mit einer Fotografin zusammen. Mit ihm schaffen ich ganz gern an et gesagt, den hat auch ganz oft Menge Storien oder so. Und da wollte ich einfach den Namen gar nicht erwähnen, aber ich wollte Zuschauer das ja rausfahren lassen. Okay. Das heißt, meng froh als wei, okay, du. Also meng froh als wei aus der Vierne. Okay, schon komplett von Tüdel. Also wei aus den Viernum von der Fotografin, mit der ich zusammen arbeite. Voilà, ich will den Viernamen von ihm und es ist wirklich nicht schwer herauszufinden, wen das ist, weil mein ganzer Feed, all die Fotos, die sie von ihm hat, das immer dran getaggt an der Story gesagt, den hat auch ganz oft. Das heißt, und da auch ist es wichtig, das ist für mich auch etwas, wo jemand stolz drauf sind, auch eine Fotografin zu holen, mit der du kannst zusammen schaffen und den Kunst auch eben so festhalten kannst. Ja. Das heißt auch du als Make-up-Artist, wenn du so einen Fotograf hast, ist das auch die besten Reklam, die du kannst holen, ne? Auch für auch dein Portfolio zu füllen, weil ohne Portfolio kriegst du auch keine Ideen abgemacht. Aber was hast du mitgebracht? Ja, also den Gewinn ist natürlich auch das aus Menge macht. Dafür weiß ich nicht, beste. Ich habe aber auch ein kleines Kado für ihr mitgeholt. Und zwar habe ich den Lipbalm mitgeholt. Der Lipbalm gegen drische Lipsen, das ist für jederin. Und den hast du für ihr. Und es sind davon ausgegangen, dass ihr alle zwei eine Freundin habt. Dafür haben auch. Ich nutze dich informiert. Ja, okay. Jemand liest, ich habe euch auch einen kleinen Balsam dieselben am Rosé Gold mitgeholt. Dafür den ist für euch. Und dann ist den auch für den Gewinner oder die Gewinnerin auch mit dabei. Das ist aber nach dran. Komm mal viel wie so ja, wie Gläschen. Meng neue Eye Cream, das ist die habe ich auch direkt dabei gesagt. Und dann das heute, soll ich den abmachen? Ja. Okay, ich mache ihn ab. Das heute, das könnt mit der Eye Cream dabei und das ist so ein Tool für das unter den Arm zu massieren. Also ich verpacke, also ich mache ihn nicht ab, aus hygienischen Gründen. Habe den so dann die
die Bull die ihn einfach so inner den A plaiert und dann massiert den sich staat inner den an für das der Produkt auch gut an die Haut anzieht Und das passt so wie Fanger, ja. ja und für allem auch viel mehr hygienisch gell Du lachst, ja. mit das ist ein ganz guter Punkt gell? Das ist ein ganz gut froh weil gerade lo an dieser Zeit wo Empfangerin aber ein bisschen vermeiden soll als der tote perfekt für das eben dummer da zu massieren an als wirklich so ein Massage an zum Beispiel wenn du so Neues direkt wenn du abstehst wenn du das abdrehst du kriegst einfach so direkt einen wackerischen Effekt und du bist ready für den Tag du fängst den auch mal dabei und dann geht es weiter es schon dann auch nach Menge Maske dabei gemacht das statt als die Maske von der ich gezielt der einfach ging die kleinen Pickeln aus also sie stoppt natürlich nicht Pickeln dass sie gar nicht mehr rauskommen ich meine das wäre ja ein Wundermittel wenn ihn die komplett kennt gestoppt kriegen mehr es verhindert einfach dass sie mir groß gehen dass sie komplett ja, das sind sie vergrößert. Von daher, zumal die Party in der Maske, wo die Haut gerade mega gereizt ist, kann ich die dort 10 bis 15 Minuten abwirken lassen und dann geht das mit Wasser aufgeschwenkt und es hat auch einen glatten Hauteffekt, der bis zu 3D anhält. Wow. Von daher. Ich komme mal gerade wirklich viel wie so Teleshopping. Voilà, das heißt, als du kriegst da 2 zum Preis von einem. Hallo. Dafür der auch mal dabei und geht weiter, weil du könnt auch ein Pinsel mit dabei. Das heißt, der Pinsel für die Maske abzudrohen, auch Silikon für zu vermeiden, dass ein Haar von den Pinseln auch am Gesicht drauf wird, weil wenn ihn du so ein Pinsel hält, du kann ihn riskieren, dass du einfach nach so kleinen Haar vom Pinsel auch an der Maske noch mal dranhängen und das einfach mehr hygienisch und auch für zu putzen geht das besser und geht weiter. Dann das nächste. Das geht dem Tom sein Lieblingsprodukt. Ja? Und zwar ist das halt der Puder, von dem ich euch geschwärzt habe. Der ist der Puder, den ist komplett durchsichtig. Schon auch hier dabei. Ich mache das einfach kurz ab. Und dann sollen wir so Puder rein. Du kannst. Okay, dann machen wir das. Alle. Das ist witzig, weil ich schon noch immer ein Pinsel Ja, dabei gell? Und plus um einen neuen Podcast, no, das ist. Ah, wirklich? das ist immer Okay, schön. das ist ready dafür. Also der Puder, der sieht so aus, und das weiß, geht aber auf der Haut wirklich komplett transparent durchsichtig, weil es hauptsächlich geduld ist, für den Glanz wegzuholen. Und ja, das ist am Anfang das. Da habe ich dann auch noch so einen kleinen Puff nach mit dabei gelöst, das für da den Puder abzudrohen. Aber wenn ihn da auch einen Pinsel hört, geht das natürlich auch da. Ich habe noch immer einen Pinsel dabei. Und das ist witzig, weil da gehe ich auch immer dabei. Also an der Straße, wenn ich da rundherum laufe, habe ich immer einen Pinsel dabei für auch, wenn ich einen Fehler. Das Zu viel blinkt. Ich finde das auch mega witzig, weil das könnte dann auch so die Reaktion also immer so, was will hin dann lo? Aber wenn ich wirklich gesehen oder zum Beispiel so den Lidschatten, wenn den nicht verblendet ist, wenn den einfach so ein markant Farbe hat, das möchte dann einfach nach mir klein. Das will ich ja aber ein Hund, das dann mir groß ausgesehen. Und dafür geht schon immer mal einen Pinsel nach da drin. Pinsel. Und da sind leider immer dick froh. Da sind sie immer, oh, merci, das hat mir wirklich geholfen. Und dafür, den ist immer dabei. Und ja, wenn der Welt kann ich das gerne hier demonstrieren. Was muss man? Du Du kannst dich besser aus. Ich war noch nicht bei RTL. hast du dich am Anfang selber geschminkt, wie du bei RTL gegangen bist? Oder hast du sie das mal gemacht? Nee, also ich meine, auch einfach nur als Respekt, dass das hier ein Beruf ist. Deino? Ja, dann. Ja. Wenn sie aber auch dafür, sie gehen ja auch dafür bezahlt, für das zu machen. Und dann lassen sie auch das natürlich machen. Und ich fand, es könnte auch so diva-mäßig rüber, wenn du einfach du siehst, sie Make-up-Artist, ich kann das nur selber machen, egal, also hat den Pinsel für dich. Nee, das ist mega aggro, weißt du, das kannst du nicht bringen. Ja. Von daher, nee, und ich habe natürlich die Machen gelöst. Okay, mal, dann machen wir das. Ich stehe just die Maske und als hygienische Gründe. Soll ich auch machen? Das geht ja gar nicht. Nee, das geht. Okay. Voilà.
Wo rübergehen? Mal do hin. Bei hin, nee. Aber ich werde dann aber auch los, just beim Tom machen, weil ich just Pinsel holen und auch da als hygienische Nicht für du nach der Bause, habt ihr Leute. Nee, wollte das direkt hinkommen. So, dann. Okay, dann hören wir mal einfach. Das hat auch noch nie einen Podcast, das war direkt Live-Action. So. Genau, ja, du brauchst am Anfang gar nichts zu machen. So, und dann konzentrieren ich mich einfach auf die Punkte, wo die Lut drauf schenkt. Es gesagt, mit der Lut direkt das Auto reflektiert. Das heißt, da wo es blinkt, die Reflexion, die muss man wegkriegen. Also ich gesehen hier, dass das ganz ein bisschen mehr blinkig ist. Und mit Puder kriege ich das direkt matifiert. Und der Hut hat just ein Teilchen vom Gesicht. Das heißt, ihr seht schon einen kleinen Unterschied. Weil er Tom drin ist, ein bisschen seitlich, guck, hey, blinkt, ich weiß nicht, wie das so gut gesagt. Und auf der anderen Seite ist die Haut matt und sie sieht mir gesund aus. Voilà. Okay, gut, das ist noch ein Thema, was ich noch wollte ausschätzen, weil mit den Komplimenten muss ich mega aufpassen, gell? Du kannst ganz schnell eine Person beleidigen, wie du wirklich gar nicht drüber gedacht, dass ich dich wirklich könnte mal da beleidigen, an dem sich so den Haut gesagt einfach nur mir gesund und mal da aus, weißt du? Dafür, dass das auch etwas, wo ich als Make-up-Artist mega muss aufpassen, aber andererseits kannst du auch mega schön Komplimente machen, wie zum Beispiel. Maja, guck. Lo geht da halt. Also, Tom. Froh mich, ob du Make-up brauchst. Brauchst du Make-up? Nee, du brauchst eine Naturschönheit. Yes! Oh, und dann ist immer so, oh mein Gott, was ein Leben Kompliment. Also den rappen ich immer und den könnt ihr mal gut tun. Guck ihn. Voilà, und zack, also den No-Go. Lo könnt ihr rüber. All die Leute, die ich denke das nicht. wenn sie das schon so ist, und die das gucken. Ja, die denken, oh mein Gott, ja, den hat mich verarscht. Das ist gut nicht schön. Okay, so, komm, Tom. Wenn wir oder was, ich mache einfach weiter, dass ich den Effekt auch mehr gesagt. Das ist einfach hey, ob das ist. Ich gesehen auch gerade hin mit Freckles. Das ist auch etwas, was du viel drin umgeschaut hast, mit dem Trend. Freckles, die kommen gerade mega rum. Die sind absolut am Trend. Aber wenn ich da von einem dann hören, nee, kannst du meine Sommersprossen verdecken, dann sind ich immer so mega dagegen, weil das gerade am Trend, dass ich dir gesagt und es geht mittlerweile auch nach geschminkt, gell? Also es gibt Sommersprossen mittlerweile auch nach Druck gefärbt, gell? Von daher, also jeder reden, wo die Sommersprossen das ist Frau. Und das meine ich wirklich echt, gell? Also den ist wirklich echt, weil ich bin extrem Fan von Sommersprossen. Apropos Sommersprossen, ne? Das Ja. ist auch ein mega heikles Thema. Auf TikTok zum Beispiel Appropriation, also Culture Appropriation. Ich habe schon gesehen, mega viele Make-up-Artists, die machen auch Fake Freckles. Und Ja. dann ist mega viele Hate-Kommentare, der es nicht machen, weil du es ja nicht, oder der ist nicht too much tannen, Ja. der ist nicht Hey, ja, denn das. Blackfacing, also der ist nicht zu dunkel oder zu weiß. Ja. Wo sind die Limite? Weil du möchtest Ja. das ist nicht offensiv, wenn die sich dann ein bisschen wie bronzeier oder so, aber mit den anderen Leuten ist das schon mega offensiv. Da, also du weißt wirklich, also ich weiß so wirklich genau, was du meinst, weil mir geht das genau so. Also du kannst du wirklich auch schnell, ja, da. Bei der Sommersprosse gesehen ist das wirklich nicht als großes Problem. Also das ist für mich noch so nach einem kleinen Touch. Ja, weil das einfach so Kiel Kuch, die du nach kannst bringen, wenn du so kleine Sommersprossen abdrehst. Und zum Mal, wenn du so musst, dass es natürlich ausgesagt, kannst du auch nicht falsch da machen. Du aber auch eins zu mega aufpassen, weil ich schon gesehen ein Model, was immer so gemacht wird, geht durch. Ja. Rassistisch genau, und das füllt immer aus wie Make-up zu wollen, also wie so aus dem Volkswagen, gerade richtig Ja, das mehr. Und kriegst du nicht da, hast du so Hate oder so Kritik? Das ist witzig, so mit Hate. Danke, er hat einen Spruch. Nee, das ist witzig, weil mit Hate,
ich weiß, ich kriege noch nie so mega Hate ob Sachen von ob Fotos oder so. Ja, nee, das Ich hätte noch nie auf TikTok gepostet. vielleicht also da verstehst du, dafür fährt das auch so ein bisschen mit TikTok, weil einfach die Community ist mir groß und ja, so dafür ich fühle mich wohl auf Insta, weil ich der Meinung bin, dass das ja, dass du den Hate nicht so groß ist. Mhm. Du denkst. So, die nächste Seite. Muss mal fertig gehen. War in der Zwischenzeit, merci Grupato. Mal Knopfwellen an. Follow da soll. Auf Instagram, Facebook, YouTube, TikTok. Und auch dem Luca. Wo fanden Sie das? Naja, also auf Instagram ist es IamLuca94 und dann auf Facebook hast du auch die Make-up-Site Make-up and Styling bei Luca. Und ja, das war der Anfang. TikTok noch nicht, ich weiß nicht, soll ich TikTok machen? Das ist eine Frau, die ich auch so kennt. Ja. Da kannst du den heute den Ausschnitt holen und auf deine Story posten und also ja, nee. Stimmt. Also, was meinst du, soll ich mal TikTok machen? Oder soll ich bei Insta bleiben? Weil, wie gesagt, auch bei Insta, du kannst ja auch die Reels machen. Das sind ja auch alles so 30 Sekunden Videos. Ja. Ich meine, Ich gebe mal an den Platz. Obwohl, ich habe doch schon, gelesen, dass ich schon als Außenseiter erzählt, wenn er kein TikTok hört. In allem ist es gratis Werbung, weißt du? Das ist eine Reichweite, die ist direkt kriegst. Kriegst gratis Views am Anfang. Ja, das war. Das ist wirklich so nach ein Thema, wo ich so hin und her bin, wo ich nicht weiß, soll ich nicht. Muss dann noch überlegen. Muss gucken. Also mir nur auf TikTok So. am meisten Follower bislo. Wirklich? Mhm. Okay, nee, dann weiß ich doch mehr. Ja. Okay, Also mal noch abhalten, oder? Das Voilà. da, Man kommt aber jetzt nach dem Resultat. Ja. Ich meine, den Tom gesagt, lo. wow. Und aber gesagt, sie nicht aus, wie wenn ein Lo geschminkt aus. Das Nee. heißt, das ist wirklich Start, weil du so viel Kamera gefroht wird. Und ja, voilà. Ich Okay. habe gesagt, noch den direkten. Vergleich. Ja, voilà, lo, Vergleicht man- dich man mehr am Philipp. Philipp. Das dann wie es soll sein. Voilà, du denkst, ja, also ich wünsche jeder eine bonne Chance, den Matt möchte. Und dann soll ich euch auch noch vielmals merci. Merci dir Merci auch. dass ihr für mich, deine Zeit. Ganz gerne, ganz gerne. Also es war Und wirklich deine Maquillage. eine mega Erfahrung und ich fühle mich geehrt, Podcast Nummer 1 Du weißt. Naja, Nummer 1 Make-up-Artist für Lützeburg. Nummer 1 Also ich würde den Titel gerne und Ja, ja. Christoph. Nice. Am Platz, James Charles. Ja, voilà, den können wir canceln. Ja, voilà. Naja, vielmals merci. Meister, merci. Bis nächste Woche. Ciao. Ciao. Adi, adi.